Guten Morgen und willkommen zurück zu unseren Crazy Playoff Battles. Ihr seid wieder aktiv gewesen mit Kommentieren und die Kommentare, die braucht es, damit ich auch weiss, mit welchem Team bzw. mit welchen Teams ich jeweils in der nächsten Folge soll spielen. Und auch das Mal ist es wieder sehr wichtig. Am Schluss von dem Video siehst du wieder den Playoff-Baum und welche Teams für dich zur Auswahl stehen. Für heute auf jeden Fall sind Teams bestimmt worden durch eure Votes mit den Kommentaren. Das heisst, wir spielen heute mit Biel und dann noch mit der tschechischen Nationalmannschaft. Wie die Matches werden ablaufen, das wird sich zeigen. Und zwar jetzt, denn wir starten direkt rein mit der Action auf dem Eisfeld. Los geht's! Und wir starten direkt wirklich mit einem Match auf dem Eisfeld, und zwar mit Biel gegen San Jose. Wo der erste Match, Biel hat können für sich entscheiden, überraschenderweise holen sie, wenn ich mit ihnen spiele, der zweite Sieg. Ich hoffe es. Ich will nämlich da gewinnen. Komm an, Mann. Ich werde wenig Chancen haben, aber die Chance, die ich habe, die muss ich nutzen. Nein, ich denke, das mache ich richtig geil, aber leider hat der Goalie eine geile Parade rausgehauen. Also Biel spielt sich aktuell richtig gut. Hey. Sehr gut sogar. Jetzt müssen wir nur noch das Goal machen. Nein, der ist gerade an den Pfosten. San Jose da am Drucken wie Sau. Hey, das gibt's doch nicht. Nein, nein, Goalie, danke. Was kommt an? Ja. Nein, Leute. Oh, doch. Komm. Nein, wieso pariert der Goalie? Auch gepasst. Nein, scheiße. Fuck, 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 fuck. Drei. Oh mein Gott, der Check hat's unbedingt gebraucht. Scheiße, fangt die Scheibe ab, der Pass kommt nicht an. Scheiße, scheiße, Goalie, danke. Ja, das zweite Drittel, das ist nicht unbedingt mein Drittel, aber auf unserem Goalie. Oh mein Gott, gerade der zweite Save hinein noch. Oh nein. Gut dazwischen stehen, gut dazwischen stehen, Goalie, danke. Pass über, sehr gut. Knapper Pass, aber ein wichtiger Pass. Oh fuck, wieso checkt mich der Wichser? Egal, wir haben noch die Scheibe. Und jetzt der Schuss auf der Goalie, so schwach. Letztes Drittel, es steht immer noch 0:0. Angriff von Biel, aber das war nix. Oh, Glück, Glück, komm. Ah, er deckt ihn ab und da noch Schuss, nein! Nein, scheiße. Achtung, Achtung! Mann, hey, fuck, da kassieren wir jetzt das erste Goal. Wir haben es lang ausgehalten zum Keins kassieren, aber leider kassieren wir es jetzt doch noch. Man merkt halt einfach, dass so im letzten Drittel die Spieler schwächer werden. Aber da haben wir eine gute Parade auf unserem Goalie gesehen. Und vielleicht sehen wir jetzt einen guten Angriff von unseren Bieler. Wer weiß? Und wie, was für ein geiler Angriff. Da ist der Ausgleich zum 1:1. Jawohl. So, jetzt holen wir uns noch den Sieg. Jetzt holen wir uns noch den Sieg mit diesen Bieler. Schöne, ich sag's auch, wir holen uns den Sieg, ich konzentriere mich, laufen schön um und wir erzielen direkt 2:1. Hey, ein 3:1 wäre jetzt sogar zu krass. Komm, 3:1, nein, der Goalie pariert, fast, hey. Nein, scheiße, was für ein Fehler. Wir dürfen kein Goal kassieren. Goalie pariert, danke. Und nehmt den Goalie raus, nehmt den Goalie raus, nehmt ihn raus. Oh mein Gott, nein! Nein, oh, es zählt nicht! Oh mein Gott! Bitte zähl wirklich nicht, wie geil wäre das? Komm raus mit dieser Scheibe, das Goal hat nicht zählt, wie geil. Und jetzt auch scheiße. Nein, nein, die Scheibe holen. Goalie ist draussen, aber sie machen noch schönen Angriff und... Fuck, ey! Wieso muss ich so schlecht verteidigen in dieser Situation? Ey? Nein, da ist der Ausgleich. Die Jungs kommen, die Jungs jetzt abdrehen muss ich da. Wo ist der dritte Spieler? Hey, wieso? Wo ist der gsi? Nein, der andere hebt mir den Stock auf. Nein, scheiße, Fehler von mir. Gar nicht gut, gar nicht gut, gar nicht. Scheiße, wir verlieren den Match. Wir hätten ihn können gewinnen, aber da kassieren wir jetzt nach der Verlängerung das 3:2. Ey. Meine Güte, ey. Bittere, bittere Niederlage. Wie gerade gesagt, eine bittere Niederlage mit Biel eingefangen, jetzt aber mit den Tschechen. Hoffentlich keine bittere Niederlage, sondern ein süßer Sieg. Komm, komm, passen. Ja, pass zurück. Nein, nein, aber gleich, als wäre noch eine Chance. Oh, komm, komm, holen wir sie. Boah. Boah, die Scheibe schön geholt, dann ein perfekter Pass und da ist es 1:0. Nein, der gibt doch perfekten Pass. Oh mein Gott. Oh mein Gott, wie hätte das kein Goal können sein? Meine Fresse, haben wir jetzt da Glück gehabt. Sehr schön, wichtiger Check, geiler Check, aber es kommt doch keiner, doch. Doch er ist zurückgekommen und somit können wir das nächste Goal erzielen. 2:0. Nein, fuck, blinder Pass kommt nicht an und jetzt der Konter. Goalie, Goalie. Ja, Goalie macht das sauber. Pass über. Pass da in den Slot. Schuss am Goal vorbei, aber wir haben noch die Scheibe. Wir haben sie immer noch. Ah, muss man da abdrehen und jetzt auf der Goalie, nein. Ah, scheiße, Tempo wird immer besser und unsere Goalie ist aber eine Topform. Hey. Ah, letztes Drittel. Wir haben Überzahl. Nutzen wir die auch? Nein, noch nicht. Tempo wird in dem letzten Drittel immer stärker, aber unser Goalie ist auch stark. In dem letzten Drittel habe ich keinen richtigen Zugriff mehr in den Match. Aber dank unserem Goalie habe ich sagen, steht es immer noch 2:0. Das ist aber nicht mehr der Fall, denn jetzt steht es nur noch 1:2. Scheiße! Ich will den Match nicht verlieren. Wir dürfen den Match nicht verlieren. Wir müssen da also noch das Goal machen, aber ihr Goalie pariert. Kein Ausgleich kassieren. Nein, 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 nein! Hey, nein, kein Ausgleich kassieren, sage ich doch, aber da ist der Ausgleich. Wie unverdient, du. Nein, Mann. Hey, geht's wieder in die Overtime? Bitte nicht. Bitte nicht. Nein, Chiba, nein. Ach. Ja, der Match geht in die Overtime und ich muss sogar noch Unterzahl spielen. Hey, das ist nicht gut. Das ist gar nicht gut, aber die Parade ist gut. Scheiße, der Rest von dem Match spielen wir in Unterzahl, außer wir sollten ein Goal machen. Aber nicht nochmal ein Match verlieren. Komm, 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 hol dir die Scheibe, jawohl. Komm schon. Hey. Nein, das wäre die Chance gewesen, Unterzahl das Goal erzielen und der Sieg somit zu holen. Hey, nein, nein, nicht der zweite bittere Niederlage. Doch, da ist sie. Zweimal bitter, richtig bitter verloren. Hey. Mit dem beide Matches sollen können für uns entscheiden, aber leider haben wir das nicht gemacht. Das heißt, zwei Niederlagen in diesen beiden Live-Matches. Natürlich haben wir auch noch zwei Matches, wo man simulieren muss, und ich hoffe, dass dort die Schweiz den Match für sich kann entscheiden kann. Nach dem ersten Drittel sieht es leider nicht danach aus. Ja, wenigstens nach zwei Drittel kein größeren Abstand. Aber leider nach drei Drittel haben sie immer noch kein Goal geschossen, sondern zwei weitere kassiert. Somit verliert die Schweiz mit 0:3. Aber meine Fs, die müssen gewinnen. Bitte gewinnen. Ja, aber auch die sind hinten drin. Was wird das für ein Erfolg? Hey? Vier Niederlagen für die Teams, wo ich gerade bin. Zwei, ey, nein, bitte. Nein, was ist das für ein Katastrophenerfolg? Die Avalanche verlieren gegen den ZSC mit 1:3 und wir haben 48 16 Schüsse. Meine Güte, hey, was sind das heute für Matches gewesen? Geile, spannende Live-Matches, bittere Niederlagen und dann die Schweiz verliert und meine Avalanche verlieren gegen den ZT. Somit steht es in jeder Serie aktuell 1:1 und für die nächste Folge könnt ihr wieder abstimmen also für die Teams von der Paarungen Schweiz, Pittsburgh und Avalanche gegen den Z. Bisher haben wir mit der Schweiz schon gespielt und mit dem Z. Ich würde natürlich präferieren, dass wir mit den anderen Mannschaften spielen, aber ihr könnt entscheiden. Schreiben wir die zwei Teams nehmen jetzt unten in die Kommentare rein, mit denen ich beim nächsten Mal spielen soll. Denn für heute war es das. Ich danke dir fürs Zuschauen und wünsche dir somit noch einen schönen Tag, einen schönen Abend und einen schönen Morgen. Ciao!